Martin erklärt uns heute, wie man ein Floß baut. Also, ich habe hier schon mal ein halbes Floß vorbereitet. Man sammelt sich noch eine Menge Stöcke dazu. Ich lege jetzt auch noch ein paar drauf und tue das Ganze nach dem Drauflegen noch mit einem kleinen Faden zubinden. Gut, stopp.